Ah. Und Aufnahme. Verbunden. Aufnahme. Sag ich doch. So. Ach, jetzt haben wir ein Tuch. Also. Ah, gut. Passt. Prima gut. Ah, das ist noch die Wegfahrsperre. Naja. So. Schok. Okay. So. Dann bauen wir mal die Hecke hoch. Gucken wir mal. Oder doch lieber Sonnenseite. Tja, naja. Ja, mal, da ist es. Ja, dann fahren wir mal die Ecke. Da ist sie. Gucken wir mal.
denke ich denn noch? Sowas. Außen hier Sackgasse. Fahren wir zum Schützenhaus. Gucken wir mal. Sag mal. Jetzt fehlt wieder Öl im Wandler. So, das ist also die Hecke. Naja. Ganz schön viele Autos fahren hier lang. Die GoPro ist schon wieder aus. Mann, Mann, Mann. Was hat sie denn nur? Hä? Ich glaube, die hat die falsche Einstellung. Gucken wir mal. Ja, ich glaube, die hat die falsche Einstellung. Gucken wir mal. Na komm schon. Also, die ist aus. Warum das? Wer hätte mir das gelobt? Was steht überhaupt für? Jetzt filmt doch auch mal. Naja, gucken wir mal. So. Also hier haben sie auch schon groß gefällt. Sowas. So. Ja.
Freunde, wo sie die großen Stämme hergeholt haben. So ist, naja, daher liegen ein paar rum. Ach, hier ist dann auch Sackgasse oder was? Natürlich schade. Na, wo geht's denn hier lang? Gucken wir mal. So, schon komisch, dass wir da nicht irgendwie hochkamen. Ja. Ein bisschen im Wald. So. Immer diese Mülltonnen überall. Komisch.
Hier liegt Schnee. Aha. Coole Sache. So, wo ging es denn zu dieser Eiche da? War das hier lang oder war das da lang? Ringwall, Holstein. Ich weiß es nicht. Fahren wir mal hier lang. Ja, also Waldwege, da fühlt er sich eigentlich ganz wohl. Der kleine Rico hier. Na, ich glaube, hier war es aber auch nicht, oder? Naja, schauen wir mal. Wasserschutzgebiet. Ja. Sie sind so weit gewandert, ich glaube eher nicht. Hallo? Gehen noch viele Leute spazieren hier. Aha. Ne, das war wohl nicht der richtige Weg. Da hat auch schon eine Motorbremse, ich weiß nicht, was die hier haben, ey. Mit 13 km/h kann man da schon mal berg runterrollen. So was. Tja, dann machen wir hier Allrad raus.
was sind wir hier schönes? Dillenburg, aha. Okay. Hm. Welche Straße ist denn das hier? Also sowas. Bin das in Dillenburg? Aha, interessant. Hä? Hm. Tja, keine Ahnung. Lalala. Da sind wir. Okay. Interessant. Aha. Was haben wir denn da alles umfahren? So schnell sind wir durch. Cool. Oh ja, ist doch viel schöner als Straße. Ja, mit dem Vehikel kann man schon mal andere Wege erkunden. Sehr schön. 30. Ja, naja, passt. Ja, ja. Oh, die Straße kenne ich wenigstens. Ja. Ja, so was Schönes. Hände sind ein bisschen kalt. Sowas, ne? Könnt ihr auch mal so eine Heizung anmachen, gell? Wozu haben wir sie denn? Sowas.
Ja, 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 laut ist sie ja. Also schön brüllen kann sie gut. Naja, das mit dem Schalten, das wollen wir ein bisschen üben hier. Und mit den dicken Handschuhen, ich weiß nicht.
So, hier sind unsere 3 Bäumchen, Apfelbäumchen. Waren mal 5, wie man sieht. Aha. Ah, ja. Ja, schön abgegrast hier. Naja, also Platz wäre ja hier noch, ne? Also mindestens für einen. Eigentlich könnten hier noch 2 hin, oder? Da 2, 1 so. Ja, und hier auch nochmal 2. Naja. So, mal zum Obst und Garten. Häuschen hier vorne. Heute ist Mittwoch, der 30. Dezember. Naja. Ja, hier nochmal eine schöne Sicht von Frauenhausen. Ach ja. So, hier ist der OGV. Gucken wir mal. Sieht ja noch ganz normal aus. Oh ja. Speierling steht auch noch. Prima, gut. Hier ist der Weg querfeldein. Könnte noch ein bisschen ausgefahrener sein. Und einspurig ist ja schon mal gut.
drin, hier, sowas. Traubenheizung brauchen wir noch. Sowas. Also die Handschuhe sind echt nicht griffig. Sowas. So. Schön was. Ja, Griffe sind schön warm. Aber Daumen nicht. Ne, das ist kalt. Sowas. Oh ja. Hältst du an? So, passt so. Nehmen wir mal Gang raus. Wird. Lol.